Ich habe immer Zeit, ein paar Worte mit einem Krieger zu wechseln. Erikur. Die Kaiserlichen sind gut fürs Geschäft und das Geschäft ist gut. Oh, aber natürlich. Jedenfalls, wenn Ellisiv selbst sie fragt. Wenn ihr wissen wollt, ob uns ihr Alter und ihre Unerfahrenheit Sorgen machen, lasst es mich so sagen. Die Tane vertrauen ganz auf die Führung von General Tullius. Ja gut, das ist der Bruder von einer anderen Blindkuh. Ohne mich kommen sie einfach nicht zurecht. Pass auf. Die Kanalisation. Ich weiß nicht, machen wir den noch, bevor wir eine Pause einlegen. Ihr seid doch der von der Akademie. Ja, da müssen die, wo muss ich noch hin? Schon von euch gehört. Hey, wollt ihr Fangen spielen? Nein, keine Zeit. Ich kenne Leute wie euch. Muss in den Kanal. Immer nur herumschleichen. Der Eingang zum Kanal. Du, warte mal. Das Aromalädchen. Wie schaut denn aus, da kann er daheim. Ist aber schlecht. Könnte nämlich sein, dass jemand was klaut, wenn keiner daheim ist. Fataler Fehler. Wer? Wer räuspert hier? Scheinbar keiner. Wenn keiner räuspert, dann klau ich. Alter, wir sollen eine Selbstbedienung legen. Ja, die so. Diebischer kleiner Elfenabschaum. Scheiße. Ah, willkommen. Ihr habt Verbrechen gegen Himmelsrand und seine Einwohner begangen. Habt ihr etwas zu eurer Verteidigung zu sagen? Pass auf. Kluger Mann. Jetzt kommt mit zum Schloss. Die Cousine des Kaisers. Warte mal. Mann, ich immer besser. Uthgerd, Wache halten. Nicht, dass es wieder auftaucht. Aha, da ist er schon. Babe, ich hab mich grad umgeschaut. Ah, willkommen in Angelas Aromalädchen. Welche Kräuter dürfen es denn sein? Keine Kräuter. Bitte misstrauisch. Meinem Kater mit mir kann trauen. Pass auf. Babe, geh mal her da. Ihr kommt doch viel herum, oder? Wart ihr schon in Weißlauf? Wunderbar. Ich hätte nicht erwartet, tatsächlich jemandem zu begegnen, der dort war. Meine Tochter Fura. Nach ihrem Eintritt in die Armee wurde sie in Weißlauf stationiert. Ich hatte gehofft, ihr wärt ihr vielleicht begegnet. Ich habe in letzter Zeit nichts von ihr gehört. Ich habe versucht, mit Hauptmann Aldis zu reden, aber ihr war überhaupt keine Hilfe. Das ist wirklich sehr nett von euch. Ich wäre euch für jede Neuigkeit dankbar, die ihr Hauptmann Aldis entlocken könnt. Pass auf, unterrichten, geht das? Oh nein. Ich bin ja eigentlich nur eine einfache Kräutersammlerin. Stattet Lamir in Morthal einen Besuch ab. Sie sollte euch helfen können. Ihr seid also an meinen Zaubertränken und Zutaten interessiert? Wobei, den Krempel brauch ich selber zum Banschen. Denkt an mich, wenn ihr das nächste Mal Kräuter und Zaubertränke braucht. Ja gut, wenn ich Tränke brauch, dann komm ich wieder. Am besten, wenn sie nicht da ist. Pass auf, wir brauchen Händler. Hallo, ich bin Gisli, aber ihr könnt mich einfach Erikurs Mir wurscht, die kenn ich schon. Alle machen das. In euren Augen brennt ein gewisses... Für manche ist es Ramsch. Für mich sind es Schätze. Schätze brauchst du? Hab ich nur. Stab der Wiederbelebung. Wobei, die hat schon kein Geld mehr. Geht schon gut los. Dann kauf ich halt die Pfeile ab. Ich mein, Pfeile brauch ich immer. Streitkolben. Hau na weg. Ihr seid im Kram mit Charme jederzeit willkommen. So, ich wollt noch in die Kanalisation. Wo geht nur deine? Wo du springen? Früchte! Frisch! Dekan Inge sagt, ein Barde kann nie... Ihr braucht etwas? Nein, die brauch ich nicht. Frischer Fisch, direkt aus dem Fjord. Wie wäre es mit einem Lied? Ach so, du nicht. So, die Kanalisation von Einsamkeit. Wer denn da geben? Aha, da ist zu. Da komm ich wahrscheinlich wieder zurück. Macht euch bereit. Da vorn wartet Ärger. Die Wurzelhöhle. Schuppenfäule. Nymphe. Die Kreaturen. Ausgenympht. Elektrasekret. Verstehe, brauchen grad einen Kammerjäger. Glückseligkeitskäfer. Aber ich glaub, so viel Glückseligkeit bringt der mir gar nix. Ihr Käferlein. Dann ein paar aufs Getriebe. Oh, was ist doch? Scheiße. Gspeichert wieder rum hat. Praktisch. So, der Zweigling hat mich gleich mal zerdroschen, die dumme Sau. Macht euch bereit. Da vorne. Glaubt ihr etwa, dass ich Angst vor euch habe? Pass auf, der Zweigling. Wo der herkommen? Mutter, schnapp den. Hinter, da is er. Ich glaub, das hat. Ja, muss ihm. Das war gar nichts. Die Brut. Kommt schon. Mal sehen, was ihr drauf habt. So, die Sau heilt sich. Mutter. Zweiglingssaft. Den sauf ich. So, was ist da los? Vielleicht sollte man mal den Reiner setzen. Geht ein bisschen schneller. Ich rieche Schwäche. Konnte nicht anders enden. Ich rieche Schwäche. Vorsicht, Zweigling. Ein Herausforderer ist in der Nähe. Pass auf, den Rest geben wir, oder wie? Werde euch vernichten. Komm, Mutter. Wollt doch nicht drüberbraten. Pass auf, die wo is? Aha. Da vorn links irgendwo. Das is gut. Kein ernstzunehmender Gegner. Die Wurzelhöhle, ich glaub, die is ein bisschen umfangreicher. Ich rieche Schwäche. Da die Song. Dunkle Verführer. Haut wieder runter, oder wie? Verdammte Zweigling. Brenne muss er, brenne. Aha.